Casey Today. Bulgarien. Patrioten machen Jagd auf Flüchtlinge. Wegen der Sorge von einer zunehmenden illegalen Migration nach Bulgarien nehmen selbsternannte Patrioten den Kampf gegen den Ansturm nun selbst in die Hand. Als sogenannter Flüchtlingsjäger patrouillierten sie im bulgarisch-türkischen Grenzgebiet und versuchten, Flüchtlinge zu stellen und wieder zur Umkehr zu zwingen. In sozialen Netzwerken posieren die stolzen Patrioten vor gefesselten Migranten. Die bulgarischen Behörden sind alarmiert und warnen vor den illegalen Festnahmen. Nach Apple. Schweizer Firma knöpft sich Yahoo vor. Nach dem erfolgreichen Abschluss eines Patentstreits mit Apple knöpft sich das Schweizer Unternehmen Knutsky nun den nächsten prominenten Konzern vor. Die Firma reichte in den USA eine Klage gegen den Internetkonzern Yahoo ein. Auch in diesem Fall geht es um angebliche Patentverletzungen, wie die auf Verschlüsselungssoftware spezialisierte Firma am Dienstag mitteilte. Mit The Tower übertrifft sich Dubai selbst. Die arabische Metropole Dubai ist bekannt für ihre Superlative. Die Skyline am Hafen soll in Kürze um ein gigantisches Bauwerk reicher sein. Wie hoch der Tower letztendlich wird, ist noch nicht klar. Auf jeden Fall wird er aber den Burj Khalifa überragen, der mit 830 Meter aktuell der höchste Wolkenkratzer der Welt ist. Der allererste Trailer zu Star Wars Spin-Off. Der erste Teaser-Trailer zu Rogue One, A Star Wars Story, ist da. Dem ersten der zwei geplanten Star Wars Spin-Offs. In Rogue One geht es um eine Gruppe von Rebellen, die die Baupläne der gefürchteten Todesstern, einer vom Imperium konstruierten gigantischen Raumstation, stehlen will. Chronologisch spielt der Film zwischen den Episoden 3 und 4. Voraussichtlicher Kinostart 15. Dezember. De Jong tritt den Gegner in den Rollstuhl. Hollands Nationalspieler Nigel de Jong, Los Angeles Galaxy, sorgt in der MLS mit einem brutalen Tritt für Aufsehen. Die Folge: sein Gegenspieler Darlington Nagbe von den Perth Timbers konnte das Feld nun mit Rollstuhl verlassen. De Jong kam übrigens mit einer gelben Karte davon. Marc Marquez setzte MotoGP-Siegesserie in Austin fort. Seit der Premiere der MotoGP auf der Rennstrecke in Austin im Jahr 2013 gab es in der Königsklasse keinen anderen Sieger als Marc Marquez. Auch heuer fuhr der spanische Honda-Pilot in Texas ungefährdet zum Sieg. Seinen zweiten in dieser Saison und den 26. in seiner MotoGP-Karriere. Zweiter wurde sein Landsmann Jörg Lorenzo auf Yamaha. Platz 3 ging an Ducati-Pilot Andrea Iannone aus Italien. Das waren die Nachrichten der Woche. Bis zum nächsten Mal von Casey Today.